Odin hängend am Baum. Ich, Odin, ging einst umher, von Zweifeln zernagt, nach langem Kampf mit mir selbst, des Lebens überdrüssig, von Wunden erschöpft, die ich mir selber geschlagen, im Kampfe mit meinem Schatten, hing ich mich selbst in den großen Baum, dessen Wurzeln tauchen in die Tiefe des Seins, so tief, dass keiner den Ursprung kennt, um die Runen zu finden, die alle Zweifel zerstreuen. 9 lange Tage, 9 lange Nächte hing ich am windgepeitschten Baum, dessen Wurzeln gesenkt sind ins Bodenlose. Um Speere des quälenden Zweifels durchbohrt, mich selbst verwundend, brachte ich mich selbst als Opfer dar, Opferer und Geopferte in einen, um zu ergründen das Geheimnis der Runen, welches Weisheit verheißt und macht. 9 Tage, 9 Nächte hing ich baumelnd im Baum, vom Sturme umbraust. Niemand bot Brot mir noch Trank. Hunger litt ich und Durst, Qualen litt ich. Die Kälte der Nacht und die Hitze des Tags musst ich ertragen, um zu schauen das tiefe Geheimnis der Runen. Mein eigenes Blut trank ich, von meinem Fleische nährte ich mich, bis nur noch Haut an den Knochen hing. 9 qualvolle Tage, 9 qualvolle Nächte hing ich über dem gähnenden Abgrund des Lichts, sah mir die Augen blind, um zu ergründen das verborgene Wissen, das Vergessene, um zu erraten das in die Runen geritzte Geheimnis, geritzt in graue Urzeit. 9 Tage, 9 Nächte hing ich so. Dann, in der 9. Nacht, erschaute ich in der Tiefe die Rune. Mit meinem inneren Auge erschaute ich sie. Mit einem Schrei ließ ich mich fallen vom Baum, an dem ich gehangen 9 Tage, 9 Nächte und fiel in den gähnenden Abgrund des Nichts, fiel ins Nebelreich, fiel ins Schattenreich, fiel ins Bodenlose. Wie tot lag mein Leib. Dann öffnete sich mir das innere Auge und ich schaute die Runen. Vom schwarzen Grund las ich sie auf, die geritzten Stäbe. Da fand ich Antwort auf all meine Fragen, die mich so lange gequält. Sehend wurde ich, wissend wurde ich. Mich selber opfernd gewann ich das in geritzten Stäben verborgene Wissen, das frei macht. Sehe bin ich.